David Opatoschow war ein US-amerikanischer Film- und Theaterschauspieler sowie Drehbuchautor. Leben David Opatoschow entstammt einer jüdischen Familie. Sein Vater war der aus Polen stammende Schriftsteller Josef Opatoschow. Er wuchs in New York auf, wo er ab den späten 1930er Jahren am jüdischen Theater erste Rollen verkörperte. Seine erste Rolle am Broadway verkörperte er ab 1940 in dem Drama Night Music. Es folgten neun weitere Theaterstücke, von denen Stillstockings am längsten lief, und zwischen Februar 1955 und April 1956 insgesamt 478 Mal zur Aufführung gebracht wurde. 1939 stand er in The Lighter Head auch erstmals vor der Filmkamera. Es war ein besonderer Film, da er ausschließlich in jüdischer Sprache gedreht wurde. Von 1941 bis 1945 lasse er auf WEVD einer New Yorker Radiostation die Nachrichten ausschließlich auf jüdisch ausstrahlte. Nach rund zwei Jahrzehnten, in denen Opatoschow meist in Theaterverfilmungen mitgewirkt hatte, stand er 1960 in Exodus vor der Kamera, einem seiner wenigen Spielfilme. Zu seinem Repertoire an Fernsehserien zählten unter anderem Raumschiff Enterprise, Daktari oder Perry Mason. 1991 gewann er den Emmy Award als bester Nebendarsteller für seine Rolle in der kurzlebigen Fernsehserie Gabriels Feier. 1971 schrieb er das Drehbuch zum Film Romance of Far Horse Tief, in welchem er in einer Nebenrolle zu sehen war. Opatoschow war von 1941 bis zu seinem Tod mit der Sozialarbeiterin Lillien Weinberg verheiratet. Ihr Sohn Danny Opatoschow, der in den 1970er Jahren als Drehbuchautor arbeitete, ist mit Anne Spielberg, der Schwester von Steven Spielberg, verheiratet. David Opatoschow starb im April 1996 im Alter von 78 Jahren. Filmografie Darsteller 1939 Die Kliatsche 1958 Die Brüder Karamasoff 1958 Das Mädchen aus der Unterwelt 1960 Zimaron 1960 Exodus 1962 Flucht aus dem Dunkel 1965 Ein Spion zu viel 1966 Der zerrissene Vorhang 1966 Lautlose Waffen The Defektor 1968 Ein Mann wie Hiob 1969 Frank Petsch Deine Stunden sind gezählt 1978 Dreckige Hunde 1981 Massada 1982 Kalte Wut Drehbuch 1971 Ein Kerl zum Pferdestehlen 1982 Get Crazy 19 flucht 1980 Nummer 63 Vielen Dank.